Willkommen bei Princess Stories for Kids, wo euch jedes Mal zauberhafte Geschichten aus der magischen Welt von Anastasia und Athina erwarten. Macht es euch gemütlich und seid bereit für ein weiteres wundervolles Abenteuer voller Magie, Liebe und Freundschaft. Lasst uns gemeinsam ins Land der Fantasie und Träume reisen. Die Sonne schien langsam durch die Vorhänge im königlichen Schlafzimmer. Anastasia öffnete als erste die Augen. Athina! Athina, flüsterte sie aufgeregt. Heute ist der Tag. Ihre Augen funkelten wie 1000 Sterne. Sie konnte es kaum erwarten, ihren Zauberstab zu berühren. Ihr Herz schlug schneller, als sie aus dem Bett sprang. Athina sprang sofort auf. Los geht's! Lass uns die Zauberstäbe ausprobieren, rief sie. Masa bellte fröhlich und wedelte mit dem Schwanz. Das Zimmer war voller Lachen und kleiner Schritte. Die Pyjamas wurden schnell gegen glitzernde Kleider getauscht. Masa lief fröhlich hinter ihnen her und schnüffelte auf dem Boden. Die Prinzessinnen zogen ihre schönen Kleider an und setzten ihre Kronen auf. Jede nahm vorsichtig ihren Zauberstab. Wird es funktionieren? Fragte Athina. Wir müssen an die Magie glauben, sagte Anastasia. Sie hielten die Stäbe wie einen wertvollen Schatz. Die Sonne ließ ihre Kleider hell erstrahlen. Sie rannten in den Garten hinaus, Masa folgte ihnen. Die Vögel sangen, Lavendel und Rosen dufteten herrlich. Heute war der perfekte Tag für Magie. Der Wind flüsterte leise durch die Bäume. Sonnenstrahlen tanzten über die Blumen und Gras. Es fühlte sich an, als würde die Natur selbst sie willkommen heißen. Anastasia hob ihren Zauberstab. Abracasternchen, rief sie. Funkelnde Blasen erschienen in der Luft. Sie schwebten leicht und langsam durch den Garten. Sie berührten die Blumen und hinterließen Sternenstaub. Anastasia klatschte glücklich in die Hände. Nun war Athina an der Reihe. Goldener Sonnenstrahl, flüsterte sie. Ein goldener Zaubernebel schwebte über dem Lavendel. Er drehte sich langsam und funkelte wie warmes Licht. Kleine Lichtstrahlen fielen sanft auf die Blüten. Athina schloss die Augen und genoss diesen zauberhaften Moment. Masa sprang hoch und versuchte, die goldene Wolke zu fangen. Vorsicht, Masa, riefen die Prinzessinnen und lachten. Doch Masa bellte fröhlich und sprang noch einmal. Ein Glanz erschien auf ihrem roten Halsband. Es war, als würde auch sie die Magie spüren. Die Mädchen umarmten sie und gaben ihr einen Kuss auf die Nase. Gemeinsam hoben sie ihre Zauberstäbe. Magisches Herz der Freundschaft, riefen sie. Ein leuchtendes Herz erschien in der Luft. Es drehte sich und funkelte hell. Schmetterlinge landeten darauf und wurden zu kleinen Sternen. Ein Versprechen, sie würden immer zusammenbleiben. Der Garten wurde noch schöner. Die Blumen glänzten. Die Schmetterlinge tanzten. Die Magie war überall um sie herum. Sogar die Bäume rauschten wie ein Lied. Die Wolken öffneten sich und ließen Licht durch. Die Prinzessinnen staunten, das alles hatten sie erschaffen. Da rief eine vertraute Stimme vom Schloss. Prinzessinnen, es ist Zeit zurückzukehren. Der Abend naht, sagte Königin Anita. Anastasia und Athina sahen sich an und nickten. Masa lag schon im Gras und gähnte. Heute haben wir viel gelernt, sagte Athina. Und dass Magie noch schöner ist, wenn wir sie teilen, ergänzte Anastasia. Die Sonne ging langsam unter, und sie gingen zum Schloss zurück. Goldenes Licht leuchtete auf ihren Kleidern. Das Schloss glitzerte wie ein Märchentraum in der Ferne. Masa hüpfte müde, aber glücklich neben ihnen her. Alle drei waren bereit für eine gute Nacht. Die ersten Sterne erschienen am Himmel und funkelten sanft. Im königlichen Schlafzimmer bereiteten sie sich fürs Schlafengehen vor. Die Zauberstäbe leuchteten sanft neben den Kissen. Ich freue mich schon auf morgen, flüsterte Athina.
Ich auch, sagte Anastasia. Mit einem Lächeln auf den Lippen schliefen sie ein. Masa schnarchte schon leise an ihren Füßen. Die Magie des Tages schwebte noch in der Luft. Und so endet unser zauberhafter Tag. Mach jetzt die Augen zu, kleiner Träumer. Möge dein Schlaf weich wie eine Wolke sein, warm wie eine Umarmung und voller Magie. Gute Nacht, kleiner Stern. Träum die allerschönsten Träume.